In den Tiefen des Maguma-Dschungels, unter der Stadt aus Gold, liegt eine verborgene Höhle. Sie ist ein Ort voller uralter, mächtiger Magie. Vor unvorstellbar vielen Jahren von den Erhabenen erbaut, ruht sie nun schon lange verlassen. Doch noch immer summen ihre Wände vor Kraft. Wir wissen nicht, welche Magie diese Höhle verzaubert hat und auch nicht zu welchem Zweck. Wir wissen nur, dass diese Kammer wertvolle Hinweise auf die geheimnisvolle Vergangenheit der Stadt enthält. Wählt die vergoldete Senke, sucht nach Kraft in der Tiefe und schmiedet innerhalb ihrer Wände eure Zukunft. Taucht hinab in die Tiefe und findet eine Heimat.